jo leute willkommen zurück zur spark challenge mit fleisch gleich in die welt loggen jetzt stehe ich so komisch rum und ich weiß nicht in welche richtung ich weiß es auch nicht ach da lange stand im volk falsch und wieso wird die spitzer genannt das weiß ich natürlich auch alles deine schalt kommt schön dass jemand das wasser springt dann werden die wenigsten sauber aber nasses fels stinkt ja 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 springt man die laba die da gerade ist das wäre heftig wenn die es gemacht hätten ist naja zählt ja trotzdem ja aber trotzdem schön wäre das wenn ich die auch heim bin hause nehmen kann ja nicht so lang da macht ihr gleich nur aber sonst dieses hunde gejaule da kauf kratzen warte mal eben moment nein ich warte nicht ich habe keine lust zu warten hallo was ist falsch was machst du jetzt ich habe da sozusagen gemacht auf dem dach habe ich mir jetzt die pisten genommen und tageflichtsensor und wenn ich jetzt unten im haus bin und nicht die uhrzeit sehe habe ich mir oben so eine alarm gemacht und ungefähr schlafen gehen müsste ok hab schon lange weiter oder ja bisschen schon ja ich dachte mir was macht der denn jetzt für blödsinn schon wieder nö das hatte ich mir aber vorher schon überlegt boah jetzt muss ich mit dem boot fahren naja wenn die hunde hier bleiben bleiben die halt hier ist mir egal dann habe ich keine hundis mehr ist auch egal außer dass es nicht so weit entfernt ob man die vor kurzem uah uah was ha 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 kaum gab ein zombie hat mich geboxt vor mir nen creeper oooh hu hu nimm mir schocken hu ok naja kaum tun dies ach egal tschüss egal hunde habe ich jetzt obwohl ohne witz was macht eigentlich der album golem alt hat keine ahnung da sind die hunde schlauer die hunde kommen mir so langsam hinterher kommst du da nicht weg oder was ach deswegen der kam da nicht weg boah du bist so blöd ja der golem ist blöd fahr ich auch in die richtige richtung ja ich könnte immer gerne dazwischen ich weiß ja nö ist ja alles weh achter ausland na ist guti natürlich dschungel wer hätte das wer hätte das gedacht scheiß dschungel mal gucken ob die hunde gleich da sind zami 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 komm her booti boot ne die hunde sind weg auf wiedersehen ihr hunde es war so schön nicht mehr deutlich das sind aber keine bewacher oh mein akku ist gleich leer wohl so weit weg war das gar nicht mal schauen ich fahr nochmal kurz hin dam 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 das war Das war gar nicht wirklich nicht weit weg, aber naja Wollte schon sagen, da sind die Hunde ja, aber das sind Tintenfische Ach, jetzt war der auch grad dunkel Ne, ne, der Alarm läuft die ganze Zeit Ach, da sind die Hunde ja noch Kommt, ich will euch doch mitnehmen Der Alarm lief doch die ganze Zeit bei mir Komm, Tony Ja, kommt, fein Fein macht ihr das In dem Holz mit Mal gucken, Mossy Cobb ist schon okay, hier ist ein bisschen Land Bisschen, was, hast du Land mitgenommen? Nein Bisschen Land ist mitgekommen Ja, bei dir ja Ach, guck mal, da sind die Hunde ja schon Komm, ein bisschen weiter in der Nähe So ein Stück hingesetzt und schon kamen die Jetzt geh ich mal kurz schlafen Diesen Spruch sag ich gern Centus und Fläsch Fläsch stinkt nach Fisch Oh yeah Oh, irgendein dummer Hund hat ihm mein Boot angestupst Und mein Boot wurde abhauen Oh Dummer Köter Alter, ich höre jetzt schon wieder Gas Und er Ja Ja, ist klar Ja, ist klar Noch zwei Lass mich jetzt meine Ruhe Ja, pfft Wollt die Diese scheiß Zuhunde eben, ne? Weißt du, was die gemacht haben? Die haben sich geportet und mit einmal zack mein Boot kaputt und ich war noch immer Wasser Ähm Ha Ha Die kamen an und mit einmal zack mein Boot weg Ja, wieso nicht? Äh Ha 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 Warum haben wir mein Boot weggesprengt? Boah Nein Centus, Ha Ha Ja, Ha Ha Ich weiß und Ich bin doch trotzdem schon wieder im Land Wie, du hast Land gemacht? Du hast Land in die Hose gesetzt? Das ist cool Ich glaube, das Land, was du die ganze Zeit findest, das ist immer nur, was du in die Hose machst Ist braun, das Land Besser findest du das ja nicht Ne Oh, die Erde ist das Ach komm Ich schwimme mal ein bisschen weiter zum Land, weil da hinten ist er auch schon wieder Dauert ein bisschen länger, aber meine Hunde kommen ja hinterher Und wir schwimmen Und wir schwimmen Und wir schwimmen Und wir schwimmen Immer vorwärts Und wir schwimmen Und wir schwimmen Aber nicht mehr rückwärts Mann ist da viel Clay unten Ach ne Ich dachte Clay, aber das ist Kies Kies, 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 Kies Oder wie man so schön sagt Gravel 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 Äh Naja, Hunde Dumme Küterle Ich kann mich auch rüber bauen So Ich schau mal hier entlang und dann da entlang Gey Ich schwimme Ich schwimme Ich schwimme Ich schwimme Ich schwimme Ich schwimme Wo schwimmst du denn hin? Boah Ist das Land jetzt so weit weg? Scheiße Sandy Und mich auch 7900 Und Ich habe gerade mal 2.000 geschafft, ja, ich weiß Ja, du weißt Ich war's Viel Spaß noch beim Rücklaufen Wenn du jetzt erst 2.000 geschafft hast Ja, ich weiß 7.000 noch Das Land Muss ich mal hinschwimmen Ihhh Oh Sandland Das ist ein bisschen komisch an das Land, ne? Sandland Sattelland Sattelland Und ein Dschongel Ein Dschongel Ein Dschongel Was du nicht kennst Hm Nee Hab ich hier noch nicht gefunden Noch nicht Rat ich nur noch drauf Noch nicht Nein Ach nö, das ist das Ding wieder, wo ich rumfahren musste Hab man das eben gehört? Nö, was denn? Weil ich eben vorgegens Mikro gehauen hab Nö, nö, alles gut Oka Ich hab jetzt nichts gehört Dann ist er gut Du Mädchen Du Mädchen Ohh, du Mädchen Bapapapapapa Du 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 Ach ja, weißt du was? Ich hab immer noch Hunger Schon wieder Immer noch Hast du grad schon wieder gegessen Chips reicht noch nicht Ja, genau mit einer Aufnahme Junge Junge, nerv nicht Gas, Alter, such dir mal ein Hobby Oh, stirb doch mal Oh, jetzt kam die Hunde nicht hinterher Egal, scheiß auf Jetzt scheiße ich echt drauf Zurück zum Absender Jetzt ist es mir wirklich egal Wow, war das knapp eben wieder Das war wirklich knapp Oh, Gas, Alter Nimm doch mal die Welle wieder zurück So, na gut, das zählt ja trotzdem Das ist schön Habe ich keine Hunde mehr mit dabei, aber Scheiß drauf Mache ich mir jetzt ein neues Boot Jetzt können die wenigstens das Boot nicht kaputt machen Obwohl ich die Hunde gerne bei mir gehabt hätte Aber naja, scheiß drauf Jetzt folgt mich die nicht mehr War wohl zu weit weg, das Land Ist schon blöd, wenn man keinen Cobblestone in der Hölle zerstören kann, ne? Garst Ja, das ist merkwürdig Alles andere geht, aber das geht nicht, ne? Ja, weil das keine Äh, Neterblöcke mehr sind Oh, wo kommt der denn um die Ecke geschossen? Oh, wie viel Gas? Ja, wenn du auf normal stellst, ist das normal, ne? Mhm, war das Aber wenn du das auf normal stellst, ist das normal Haha Schlechter Witz Ich weiß Aber ein guter Schlechter Schlechter, aber nicht gut Junge Versuch mal jetzt über die Überall rumzufahren Junge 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 Stinkst du noch? Ja, das kannst du kaputt machen Überall hörst du sie Mhmm Tttt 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 So, auf welche Koordinate musste ich denn auf jeden Fall gehen? Was denn? Nix 82 Ž Aha, ne, stimmt gar nicht Also bis jetzt habe ich recht gut geschafft, über rumzufahren Aber ich glaube, irgendwas habe ich gleich das Pech Und es kommt nur Land Ja heiland gesagt hat gesagt du hast gedacht ja klar hatte mal also bis jetzt fahr ich über noch durch bis aber wirklich schnell unterwegs na ja mittlerweile sind ist aber ganz gut so schnell unterwegs ist muss ja auch so sein na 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 bretter ich ist dagegen ich bin die ganze flussminderung und so gerade ich glaube davon ist ende wenn das höhe ist über gas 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 mal gucken vielleicht fahr ich auch gerade nur im kreis ein bisschen schon koordinaten auch nö nicht ende sein nicht ende sein nicht ende sein weiterfahren weiterfahren können 80 und hier irgendwo drüber toll hier vorne ist ende und das boot ist kaputt scheiße ja toll ich fahr überall durch und mit einmal ist ende ja und hier drüben geht es weiter oder wie es mich verarschen so ne nicht ganz weiter oder ne ok dann heißt das berg über die berge klettern wieder junge junge du stehst wir sind bei 13 minuten 13 1 ich gehe fast schon wieder drauf ja ich gehe drauf ich habe mich eben erschrocken als war das an der tue geklopft hat und nicht rein soll benny hat nur geklopft ich habe mich voll erschrocken eben das ging ja gar nicht weil so nur kleck also klecker kleck boah ey garst jetzt stirbt doch einfach so ein penner wahrscheinlich voll extra gemacht junge sterb doch wie viel haben wir denn jetzt geschafft wollen wir sind bei 6700 und das sind eine folge soweit cool obwohl ich wollte das nicht bezahle 20 euro und ein daumen hoch ist klar könnt ihr mal aufgucken bei black spring ab sagen wir jetzt nichts zu wissen sie doch bestimmt so ein kleiner penner jetzt hat er mich in whatsapp angeschrieben und meine uhr ist weg ach so ich sehe sie aber noch neun sekunden noch ja zum glück sehe ich das doch noch so ein bisschen ist alles gut und das war es mit der folge bedanken uns fürs zugucken und bis zum nächsten mal tschau tschüss jolo